Hallo Leute, heute mal was anderes wieder. Der Fabian hier macht Geräusche während Lenken oder sprich während ich über ein Schlagloch fahre oder so. Manchmal auch wenn ich in langsamer Geschwindigkeit fahre und dann lenke, dann höre ich so Poltergeräusche, sind halt nicht das normale Geräusch, was ich so kenne. Und da werden wir uns gleich auf die Suche machen. Ich habe vor ein paar Tagen Bremsen gewechselt. Das Geräusch war aber schon davor da. Also nicht, dass ihr denkt, oh, ich habe jetzt Bremsen gewechselt. Klar, der Fehler liegt da. Nee, das Problem war schon davor da. Ich wusste auch von dem Problem. Ich habe jetzt erstmal eins nach dem anderen gemacht und jetzt suche ich sozusagen nach dem Problem. Ich weiß eigentlich schon, wo es was ist. Aber ich zeige euch einfach, wie ich danach gesucht habe. Dementsprechend hoffe ich mal, dass es euch auch hilft, wenn ihr mal so Probleme habt, irgendwas ist ausgeschlagen oder irgendwo kommen Geräusche her. Woher kann es denn sein? Am besten ist es, wenn ihr sowas habt und ihr habt nicht die Möglichkeit, euer Auto aufzubocken, fahrt zum TÜV und fragt mal an, ob ihr die für 10 Euro mal unter euer Auto gucken könnt. Die machen das auch gerne, ja. Wenn ihr den 10 Euro in die Kaffeetasse schmeißt und sagt, hey, guck mal, schon drunter, 10 Euro für eine Kaffeetasse. Weil wenn ihr in die Werkstatt fährt, dann seid ihr euch nie sicher, ob die das Richtige tauschen oder sprich, ob die auch so fair mit euch umgehen und nicht zusätzlich was tauschen, was ihr eigentlich nicht tauschen müssen. Deswegen an der Stelle würde ich euch empfehlen, wenn ihr nicht die Möglichkeit habt, selber drunter zu schauen und die Reparatur machen wollt, fahrt zum TÜV, gebt den 10 Euro für die Fehlersuche und dann fährt ihr einfach zur Werkstatt und sagt, tauscht das Teil aus, weil die Fehlersuche habe ich ja schon gefunden. Dementsprechend spart ihr euch wirklich Geld. Und normalerweise fährt ihr auf die Rampe und der TÜV-Mann, der guckt schon dann auf die Aufhängung und die Federn und alles und dann weiß er das sofort. Manche TÜV-Stände haben auch so Rüttelplatten und das ist eigentlich ganz praktisch, weil dann kann man Fehler noch besser lokalisieren, weil dann rüttelt es und dann weiß man, wo was ausgeschlagen ist, indem man die Hand hinhält. Nichtsdestotrotz, wir schauen uns das jetzt mal an und ich zeige euch mal, wie ich den Fehler gefunden habe. Heute geht es darum, in dem Auto hier, wenn man über ein Schlagloch fährt, über einen Hubbel oder so, manchmal in der Kurve, wenn es ein bisschen welliger wird, hört man ein komisches Geräusch. Und wir schauen uns das mal an. Ich möchte euch das mal zeigen. Hier hat es nämlich so immer wieder so Wasserableitungsrillen und da, guck mal, jetzt kommt eine, da passiert nichts. Also man hört es schlecht jetzt. Nee. Jetzt hört man es. Hört ihr es? Ja? Und wie gesagt, manchmal ist da, jetzt so bei der langsamen Fahrt hört man es und wir werden uns auf die Suche mal machen, was das sein könnte. Mal das Lenkrad, ich mache da mal kurz den Motor an, Handbremse drin lassen, nicht vergessen. So, also, als erstes macht ihr Folgendes. Ihr rüttelt einfach hier mal an diese Lenkstange, ja. Diese Lenkstange darf keine Geräusche machen. So, dann könnt ihr hergehen. Vorsichtig, die Bremsscheiben könnten heiß sein. Also hin und her, ja. Kein Geräusch zu hören. Dann kann es sein, die Koppelstange. Ja. An der Koppelstange mal nichts zu hören. Wie sieht es aus mit den Lagern hier? Reinschauen, sind die Lager gut. Hier genauso. Das Lager, das könnt ihr schlecht testen, da müsst ihr hochgehen. Nichts zu hören. So, meine Vermutung ist jetzt folgendes. Wir haben ja das Lenkrad jetzt eingeschlagen, man hört nichts. Es ist aber so, wenn man hier hinschaut, ja, seht ihr extrem viel Luft. Und ihr seht, dass diese Stange von außen sehr korrodiert ist. Und meine Vermutung ist, dass diese Stange durch Spiel hat. Ja?
Und deswegen rutscht die hin und her. Und man sieht es auch hier an der Stelle und an der Stelle ein bisschen, dass hier schon Metallabrieb ist, ja. Gucken wir mal, guckt sich das mal an. Vorher ging sie es gar nicht zu bewegen, ne? Und das ist dann das Geräusch. Ja? Da könnt ihr viel machen. Also wenn das Auto nicht auf beiden Seiten aufgebockt ist, findet ihr den Fehler nie. Ja? Weil das steht dann so unter Spannung, vergisst es. Und dementsprechend seht ihr, dann klopft es immer gegen die Schraube, ja? Während dann man in der Seite ist und dann macht es den hier. Ne? Okay. Wir lösen jetzt die Schraube von der Koppelstange oder die Mutter. Ich hatte jetzt ein Problem mit der Speicherkarte, deswegen muss ich ein paar Tonaufnahmen hier separat aufnehmen. Gut, nachdem ihr die Schraube gelöst habt, einfach den Stabilisator aushängen. Auf der anderen Seite, also rechts vom Fahrzeug her gesehen, müsst ihr, um hinter der Antriebswelle die Schraube zu lösen, das Rad ein bisschen anheben. Das zeige ich euch aber nachher im Video, wie man das macht, am besten mit einem zweiten Wagenheber. Und dann ist es am einfachsten, um die Schraube zu lösen. Auch die obere Schraube zum Gummi lösen und dann ist schon auf einer Seite der Stabilisator entfernt und jetzt muss man das noch auf die andere Seite machen. So, Schraube raus und auf die andere Seite rüber. Am Führungsgelenk vom Querlenker, das seht ihr da, nicht an der Bremsscheibe, wirklich am Führungsgelenk, also nicht die Bremsscheibe und das Blechverbieger, hebt ihr euch das Ganze an, bis ihr sozusagen, hier sieht man es, bis ihr sozusagen hier an diese eine Schraube vom Stabilisator rankommt, wo das Gummi befestigt ist, und die lösen wir jetzt gleich und dementsprechend kann man sie da auch später ordentlich anziehen. Einfach die Schrauben wie auf der anderen Seite auch herausziehen. Okay. So, also die Stabilstange ist eigentlich recht kompliziert zu tauschen. Man kann die bei den Fahrzeugen nicht einfach raustun, ja, die verhakt sich überall. Um sie auszubauen, müssen wir fast den halben Motorraum unten alles absenken, sprich die meisten Befestigungsschrauben lösen und dementsprechend es ist doch eine recht eher aufwendige Reparatur. Ich mache das jetzt hier auf der Straße. Wichtig ist, richtig das Fahrzeug aufbocken, Sicherungsgegenstände und das Autoleger. Und ich habe mir jetzt noch zusätzlich hier so Rampen drunter gelegt, dass, falls das Auto abstürzen sollte, dass ich da nicht erschlagen werde. Ihr könnt euch auch natürlich eure alten Winterreifen oder was auch immer drunter tun. Das Fahrzeug möglichst hoch tun, dass ihr möglichst viel Platz habt. Und beide Räder rechts und links müssen wir demontieren. Und dann gucken wir mal. Hier links habe ich das Rad, da tue ich gerade eben am Bremssattel rumbasteln, da ist mir was kaputt gegangen. Da muss ich gucken, ob man das so reparieren kann, wie ich es vorhabe. Da bin ich gerade eben mit Absprache mit dem Händler und so. Und deswegen ist der Bremssattel hier draußen, aber es ist nicht so weit schlimm. Man kann das machen, wenn der Bremssattel drin ist. Nur, dass ihr es einfach wisst, auf der Seite. Okay, einmal. Zwetschge. Und da drin ist auch irgendwo eine Mutter. Und zweimal Zwetschge. So, wir lösen die zwei Schrauben hier und die zwei Schrauben hier. Das sind die Befestigungsteile für die Servolenkung, dass wir hier Platz haben, unsere Stange rauszuholen. Ja? Weil im Moment ist es so, wir kriegen die Stange einfach sonst nicht platzmäßig durch. Und sonst würden wir, wenn wir das jetzt nicht lösen würden, uns die Servolenkung beschädigen. Und das wollen wir ja nicht. Jetzt gucken wir mal. 16er. Können auch ein bisschen längeres Werkzeug benutzen, gell? So, an der Stelle ist bei mir, hat sich irgendwie diese Mutter gelöst. Da war eine 7-Kant-Mutter. Und das war ein bisschen ätzend, da musste eine gegenhalten und eine aufschreiben. Leute, da hinten, ja, war eine 7-Kant-Mutter.
Jetzt kommt der richtige Spaß. Also, hier einen Wagenheber nehmen und den hier dran setzen, in die Mitte, ja, dass er genau mittig sitzt und werden dann nachher das Ganze hier abheben, absenken können leicht, ja. Weil das kommt uns hier runter bestimmt ein bisschen schwer und es wäre schön schlecht, wenn es uns auf den Kopf fällt. So. So, an der Stelle setze ich den Fixierbolzen ein. Den ziehe ich mit 20 Newtonmeter an, alle 4 Stück jeweils. Und ich habe vorher das Gummi entfernt, das diese Fixierung hält, weil ich hatte Angst, dass ich das nicht mehr aus der Bohrung kriege. So, wichtig an der Stelle ist, diese Schraube zu lösen, dann den Fixierbolzen einsetzen, mit 20 Newtonmeter anziehen. Auf der gegenüberliegenden Seite die gleiche Schraube auch lösen und den Fixierbolzen einsetzen, mit 20 Newtonmeter anziehen. Wichtig, die Reihenfolge ist entscheidend. Als nächstes hinten links alle 3 Schrauben lösen und den Fixierbolzen einsetzen. Dann hinten rechts, also auf der gegenüberliegenden Seite, auch alle Schrauben lösen, Fixierbolzen einsetzen. Hört, 20 Newtonmeter. Jetzt zum spannenden Moment. Wir setzen das Ganze jetzt hier langsam und vorsichtig ab. Ganz langsam und vorsichtig. Naja, das sieht auch nicht so gut aus. Eigentlich sollte das Ganze jetzt ein bisschen runtergehen. Eigentlich. So, einfach hier rein ein bisschen und jo, es geht runter. So, seht ihr, und das ist eigentlich der Trick an der Sache. An der Stelle war das echt ein bisschen schwierig, diese Stange zu entfernen, die Stabi-Stange. Ich habe das Ganze um 4, vielleicht 10 cm oder sowas um den Dreh so runtergesetzt, das Ganze. Und erst haben wir sie links vorne irgendwie versucht rauszuholen und dann haben wir sie irgendwie versucht dann nach rechts oben rauszuziehen. Ja, da hat man immer zu zweit gearbeitet, weil der eine hat dann immer geguckt, wo hängt's und nicht, dass man was abreißt oder beschädigt. Ja, und jetzt sieht man halt, der eine schiebt hier und da geht es an der Servoleitung durch, da müsst ihr vorsichtig sein, nicht, dass ihr was beschädigt. Und dann haben wir es dann versucht, oder mein Bruder hat es versucht, dann oben rauszuziehen in die Richtung und es hat eigentlich ganz gut geklappt. Ihr müsst euch das merken, wie ihr das rausgeholt habt, so wie ihr es rausholt, müsst ihr es wieder reinschieben. Und das war wie gesagt ein bisschen gepopelt und ja, also war nicht ganz einfach. So, da kommt sie auch raus. Genau. Hier sieht man mal alt gegen neu, ja. Vor allem die ganzen hier, da war mal was, ja. Ist komplett weg. Ja. Deswegen eiert das Ganze rum. So, an der Stelle werden wir jetzt die Servolenkung einhängen und wir fangen mal an. Ich versuche die mal zu positionieren und wird dann dementsprechend das Ganze festschrauben. So, das Ganze hat sich hier ein bisschen verschoben. Ist nicht weiter schlimm. Also. Erstmal Gummi drauf. So. Dann drehen wir uns das mal richtig. So. Und. Gut, ich schraube mir das jetzt mal so an. Rechts und links.
Jungs, wird hier nichts. Mir kommt so vor, als ob es hier rüber geschwappt ist. Ich ziehe es jetzt mal folgend. Ich ziehe den Wagenheber mal in die Mitte und versuche das Ganze in die Richtung zu schieben. Ich mache jetzt Folgendes, ich ziehe jetzt hier an der Bremsscheibe, also nicht an der Bremsscheibe, sondern hier an den Hebel. Und ihr seht, dementsprechend positioniere ich mir das Lenkgetriebe da hinten auf der Schraube besser. So, ich denke, das könnte reichen. Irgendwie bin ich noch vom den ganzen Lenkgetriebe Meilen entfernt. Aber ich sehe gerade eben, ich habe hier jetzt was gewonnen. Ja, und das würde ich jetzt nutzen, um die Schraube reinzuschrauben. Ich stecke beide Schrauben durch. Sammelzwitschge. Sammelzwitschge. Okay, ich schaffe es nur, die unteren immer anzuschrauben. Gut. Jetzt ist die durch. Das reicht mir, da habe ich schon wieder mehr Platz für alles andere. So, und jetzt gucken wir mal. Hier fehlt mir immer noch ein bisschen Platz. Vielleicht hebe ich es noch ein bisschen an. Ich habe überall Platz zum Anheben. Also machen wir das ein bisschen. Also, ich glaube, ich bin hier sogar gar nicht so schlecht positioniert. Und wir gucken mal, wenn ich hier zudrehe, was denn da passiert. Ob ich die... Jetzt kann ich von der Seite durchgreifen und gucken. Aber ich glaube, ich bin sogar durch. Also jetzt gucken wir mal. Oh, hört ihr das? Wir sind fest. So, ich drehe es ein bisschen auf, weil ich brauche noch ein bisschen Platz zum Rangieren. So, an der Stelle, wie gesagt, diese 7-Kant-Mutter, die tue ich da auch einsetzen und wieder einpressen nachher. Also sprich, ich ziehe sie wieder fest. Auch hier lasse ich Platz, dass ich hinten noch ein bisschen rangieren kann. Jetzt machen wir die 2 hinteren Schrauben hier. So, jetzt kann ich alle Schrauben nachziehen. So, jetzt machen wir so, jetzt positionieren wir uns unser Unterteil wieder auf unseren Führungen. Ihr seht, hier hinten sind wir schon ein bisschen außerhalb der Führung. Ich nehme und ziehe ein bisschen. So wären wir richtig. Ja, von der Positionierung. Ich kontrolliere die andere Seite. Hier sind wir sogar super drin. Ja. Und hier auch. Perfekt. Hoch mit dem Wagen hier auch ein bisschen. So, Kontrolle. Wir sind drin. Hier sind wir auch drin. So, bisschen mehr Druck. Nicht zu viel. So, jetzt. Hier sitzen wir schon drin. Nochmal klopfen. Hier auch ein bisschen klopfen. Dass wir richtig drin sind. So, hier scheint es ein bisschen zu klemmen. Kein Problem. Ein bisschen zu klopfen. Hier ein bisschen klopfen. So, jetzt kriege ich auch die Schraube wieder hier durch und kann mir den Stabilisator mehr befestigen. Jetzt komme ich nämlich hier schön durch. Dann eiert der nicht drum, ein bisschen gegenhalten. So, es geht nur darum, dass er mir hier nicht so rumeiert. Das ist eigentlich nur die Hauptsache. So, okay. Also ich ziehe die Schrauben jetzt fest. 50 Newtonmeter, 90 Grad. Dreht sich hinten nicht mit. 50 Newtonmeter. Nicht vergessen, wir müssen alle Schrauben mit 90 Grad drehen. Also.
Wichtig, jetzt fangen wir an mit den hier rauszuschrauben. Die Reihenfolge ist wichtig. So ein Teil. Also wir setzen die neue Schraube ein. Also 70 Newtonmeter. So, und jetzt noch 90 Grad. Ich muss es von hier anzeichnen. Ja, also, schauen wir mal den Stift hier raus. Kontrolle. Jo. So, raus damit. Ja. Also Jungs, Vorsicht, rechts und links sehen sehr identisch aus. Also markiert sie euch mit Namen. Ich habe die jetzt nachlackiert hier. Ich habe das Ganze jetzt hier nachlackiert, einfach grob abgeschrubbt und nachlackiert, dass es wieder nicht so schnell wegrostet. Ob das was bringt, ist die Frage, aber ja. So, 20 Newtonmeter, 90 Grad. Newton. So, und jetzt alle 90 Grad nochmal. So, ich zeichne mir wieder 90 Grad ein. Hört? Okay, andere Seite genauso. So, dann müssen wir mal gucken, dass wir die Schrauben reinsetzen. Auch neue Schrauben verwenden, unbedingt. Noch nicht ganz anziehen, erstmal die nächste Schraube noch rein. So, muss ganz leicht reingehen, weil dadurch, dass ihr das anpresst, könnt ihr einfach die Schraube schief reinmachen, und wenn das schon ein paar Gewindegänge drin ist, dann könnt ihr den nehmen. Könnt ihr eure Ratsche nehmen. 30 Newtonmeter. 30 Newtonmeter. Grad. Jo. Grad. Jetzt hängen wir die Stabilstange ein. So, ich liebe diese Vera-Teile, weil man kann nämlich hier die da machen. So, okay. So. So, jetzt müssen wir nur noch gegenhalten. Na? Okay, jetzt haben wir es fest. 40 Newtonmeter. So, da sind wir fertig. Jetzt müssen wir das Gelenk anheben. Hier ordentlich sitzen. So, wichtig, nicht auf die Bremsscheibe oder auf den hier auf den Schutzblech sein. Und dann geht's hoch. Jetzt komme ich daran, vor allem an die Schraube hier. Okay, also 20 Newtonmeter, 90 Grad. Newtonmeter.
So, jetzt machen wir unsere Winkeleinzeichnung noch. Haben wir heute geschafft, kurz vorm Regenschauer. Jetzt nur noch nicht vergessen, die Radschrauben mit 120 Newtonmeter anziehen und dann seid ihr fertig. Dann macht eine Kontrollfahrt, prüft nach, ob ihr geradeaus fährt. Falls alles okay ist, dann ist alles super. Falls ihr irgendwie zur Seite ein bisschen leicht fahren solltet bei einer geraden Strecke, dann kann es sein, dass einfach das Servogetriebe leicht versetzt rechts oder links ist. Dementsprechend müsst ihr einfach die Spur neu einstellen lassen. Das kriegt jede Werkstatt hin. Kostenpunkt 50, 100 Euro. Selber machen geht gar nicht, da habt ihr die Geräte gar nicht dazu. So, zu dem Werkzeug. Das ist hier ein Kopiewerkzeug, hat 20 Euro gekostet. Die Original Skoda-Nummer gibt es bei Google ein, ist die T10096. Wenn ihr das eingibt, findet ihr sofort diese Bolzen und dann passt es. Wichtig, bei der ganzen Reparatur habe ich alles neue Schrauben und Muttern benutzt. Bis auf die Radschrauben, die könnt ihr natürlich wiederverwenden, aber alle anderen Schrauben sind neu zu verwenden. Sind alles Dehnungsschrauben, dementsprechend sind die alten Schrauben Schrott. Die dürft ihr nicht nochmal verwenden, sonst besteht die Gefahr, dass ihr sie überdehnt und das stimmt halt einfach der Anpressdruck nicht mit der Schraube, wenn ihr das überdehnt über diese Elastizitätsgrenze. Ich weiß nicht, ob ihr das kennt, dieses Spannungsdiagramm von so einer Schraube, wenn sie in diesen Dehnungsbereich geht. Aber da kann ich euch mal ein anderes Video zeigen. Genau, hier kann ich mal euch ein Video zeigen zu dieser Spannungskurve, wie das funktioniert mit den Schrauben, wieso es Dehnungsschrauben gibt und nicht und was für einen Grund das hat. Aber nichtsdestotrotz, wir bleiben jetzt bei dem Video hier noch. Ja, wichtig, die Lösreihenfolge mit diesen Bolzen ist entscheidend. Vorne links, vorne rechts, die zwei großen Schrauben, dann vorne, also hinten links diese 3 Schrauben, eine große, zwei kleine und jeweils immer den Fixierbolzen rein mit 20 Newtonmeter und hinten rechts, ja, auch das gleiche. Und dann beim wieder, wenn ihr das Ganze eingesetzt habt, vorne links, vorne rechts, hinten links, hinten rechts, ja. Und jeweils immer nur einen Fixierbolzen raus und währenddessen das Zeug mache. Sonst verstellt ihr euch so sehr den Träger da unten, dass euer Radstand nicht mehr zu korrigieren ist, ja, weil die haben so viel Spiel, diese Schrauben, dass der Radstand dann noch nachkorrigiert wird. Das wird beim Berg gemacht. Und wenn ihr das nicht macht, dieses Nachkorrigieren, also wenn ihr diese Bolzen nicht einstimmt, verschiebt ihr euch den Radstand vielleicht um 2-3 Millimeter und ich weiß nicht, ob man den dann so korrigieren kann, da wird euer Auto irgendwie immer in eine Richtung lenken, ja. Also das kriegt man wahrscheinlich auch nicht mehr mit Spur einstellen hin. Also, deswegen Fixierbolzen benutzen. Und beim Anziehen, wie gesagt, auch die Reihenfolge beachten. Vorne links, vorne rechts, hinten links, hinten rechts. Und immer nur einen Bolzen rein oder einen Bolzen raus. Ja. Nicht da irgendwie gleich alle schön raus und bumm, das ist Schwachsinn. Ihr braucht 2 Wagenheber, ihr braucht 2 Unterstellböcke. Winterreifen werden praktisch auch zur zusätzlichen Absicherung. Und manchmal ist eine zweite Person hilfreich. Also ganz alleine klappt es fast gar nicht. Geht schon, aber es ist halt angenehmer. So, falls euch das Video gefallen hat, wie immer, Daumen hoch. Falls nicht, Daumen runter. Schreibt noch schön rein, was ich besser hat machen können. Ansonsten, ich hoffe, das Video hat euch natürlich geholfen. Schreibt mir in die Kommentare rein, wie es euch gefällt und wenn es euch hilft, vor allem gefällt es mir das immer am schönsten. Ansonsten, hier könnt ihr noch meinen Channel abonnieren und bei den Kerlchen, da geht es, glaube ich, noch weiter. Hier habt ihr dann noch ein Video, wenn es weitergeht. Und falls irgendwie was wäre, dass ich was vergessen hätte im Video oder irgendwie was nachträglich machen müsste, dann würde ich hier noch ein Video drehen. Weil wenn da keins kommt, dann heißt es, ist alles gut. Wenn nicht, dann würde ich noch hier eins drehen, also hier unten, dass da irgendwas noch war. Ansonsten würde ich sagen, bis zum nächsten Mal.